Kleine und große Lichtgestalten, Dundos genannt, bereiten sich in diesen Minuten mit ihren Puppenspielern auf die Kölner Lichter vor. Der Showact gehört dieses Jahr zu den Highlights. Ihren großen Auftritt haben sie morgen während des Feuerwerks. Und damit hallo hier aus Köln, willkommen zur Lokalzeit. Hat er was ganz Großes noch mit uns vor, Henning? Ja, er hat diese Dundus, diese großen Puppen, von denen wir schon erzählt haben. Vielen Dank. Wir haben Besuch bekommen im Rheinpark von den Dundus und die sind jetzt schon sowas wie die heimlichen Stars dieser Kölner Lichter 2013. Direkt bei mir ist der Stefan, einer der Dundu-Macher, namens Stefan. Die haben eine ganz tolle Wirkung, diese Figuren. Wir sehen da die ganz große und die kleine Figur. Wie reagieren die Leute, wenn sie euch sehen, wenn sie euch begegnen? Freude. Erstaunen, Entzücken, die Erinnerung an die Kindheit. Dundu besteht aus dem Stoff, aus dem die Träume sind. Er wird auch heute Abend mit den Träumen zu tun haben, also das passt ganz gut. Und ich glaube, der Kleine will jetzt mitmachen, oder? Ja. Willst du auch eine Frage stellen? Nee, macht er nicht, er klopft nur. Stefan, vielen Dank, dass ihr jetzt noch im Rheinpark vorbeigekommen seid. Und nachher werden wir die Dundus dann in Aktion sehen, wenn das Feuerwerk kommt. Viel Spaß, alles Gute. Danke auch. Danke, tschüss. Ciao. Wir wünschen Ihnen viel Vergnügen bei den Kölner Lichtern 2013. Das größte musiksynchrone Höhenfeuerwerk Deutschlands startet in 5 Sekunden. Viel Vergnügen. Doch, doch. Jetzt ist Schluss. Es ist spät genug. Mama und ich wollen auch ins Bett. Wir sind müde und müssen morgen früh raus. Also, ab in die Federn und träum was Schönes. Das ist ja das Blöde. Meine Träume sind in letzter Zeit echt doof. Na, da habe ich was für dich. Ich hänge einen Traumfänger über dein Bett. Der lässt die guten Träume zu dir durch. Die bösen und schlechten Träume fängt er ein und schickt sie ins Nirvana. Echt? Das geht? Der Mond ist aufgegangen.
und schweiget und aus den Wiesen steiget der weiße Nebel wunderbar. Vorbei.